Als man nutzt das Wort Jiddisch, redet man bei der klar wegen der mitteleuropäischen Dialekte, was haben sich entwickelt in der Litauen, Ukraine, Polen, Weißrussland, Ungarn und Rumänien. Aber wisst ihr, dass coolerlei jüdische Dialekte in seinen Urgebieten bekannt in mehreren Europa? Bis zum 19. Jahrhundert haben slowaschkenazische Jiden gerät Dialekte von den mehrerdicken jüdischen Loschen mit einem besonderen Reusreden Vokabular. In dem Hochpunkt von der Loschen hat man gerät mehrerdicken Jiddisch in den Niederlanden, Frankreich, Deutschland und in der Schweiz. Die letzten Redner von mehrerdicken jüdischen Dialekten haben gewohnt in Elsass und in der Schweiz und sind Nifter geworden im spät 20. Jahrhundert. Einer von den wichtigsten Werken der jüdischen Literatur ist Glickel bas Judelebs Zechoines, das ein geschrieben geworden in Hamburg auf dem chemischen mehrerdicken Jiddisch von dem Havertag. Einmal hat mir der zweite Professor schon einen Witz auf mehrerdicken Jiddisch. Ach hoch, ach hoch, ach hoch, och. Sie kennt ihr treffend im Deutsch von dem Witz? Wer berät der deutsche Dialekt von der Schweiz, von Österreich oder von drum Deutschland, hat ihr die Vorhand. Sorgen uns eure Hörschuhe in die Kommentaren und abonniert sich, geht zu haben dem Entfernen.